Alexandra, frage die Karten, zeigen mir einen Weg. Schönen guten Morgen. Ich habe die Intuitionskarten von Martin Zoller am Start und wir schauen mal, was ich heute für das Kollektiv weitergeben darf. Morgen früh seht ihr eine Sternzeichen-Mini-Botschaft. Die Zeitstempel mache ich unten rein, dann könnt ihr direkt drauf. Das ist für die nächste Woche dann. So, wir haben den Respekt, wir haben die positive Nachricht. Und wir haben das Thema Verantwortung. Und das schauen wir uns jetzt ein bisschen näher an. Bei der Respektkarte geht es einfach darum, da gibt es ein ganz simples Sprichwort: Was du nicht willst, was man dir tut, das füge auch keinem anderen zu. Also der gegenseitige Respekt, das Verständnis für andere ist hier gezeigt. Möglicherweise haben wir hier auch so eine Situation, die uns nachgeht. Das ist die erste Karte, ne? Wo hat dich jemand schon mal derartig respektlos behandelt? Wo sitzt da noch irgendwas? Möglicherweise ist es etwas über die Kommunikation, das gesprochene Wort, ihr wisst es. Aber hier ist wohl irgendwo auch eine Botschaft für uns, etwas Wichtiges, was uns gesagt werden soll. Und dabei könnte es um das Thema Verantwortung gehen. Also wir dürfen achtsam sein, dass wir diese Botschaft auch aufschnappen. Eigentlich ist das hier sehr spannend, denn was du nicht willst, was man dir tut, und hier hast du mit der Verantwortung auch, dass man anderen zeigen kann, dass sie einem vertrauen. Aber das ist ja ein zweischneidiges Schwert, ne? Es geht darum, Verantwortung für sich selbst zu übernehmen. Und die unten, die tragen die oben, diese latschen drüber, alle könnten runterfallen, ne? Und manchmal muss man auch Verantwortung abgeben und nicht dahin stehen und sagen, ich kann alles und nachher fliegen alle, ne? Also da gehört für mich auch sehr viel Authentizität dazu. Schauen wir ein bisschen genauer. Die positive Nachricht, hier ist die Nachricht. Es kann jetzt eine Nachricht sein, mit der wir irgendwo etwas in den Frieden bringen. Es kann etwas sein, was wieder für Harmonie schafft. Es kann auch Kommunikation innerhalb der Family sein. Also das sind auch so Dinge, die können dir mit den eigenen passieren. So Themen. Wenn ich das Thema Verantwortung angucke und ich sehe den Bären, ne, dann habe ich immer so dieses Ding des Schutzes dabei. Es gehört für mich auch dazu, andere zu schützen, wenn ich eben nicht mehr kann oder wenn ich sage, ich kann die Verantwortung nicht tragen, dann gehört es für mich auch zum Respekt, dieses zu akzeptieren. Wir können Aussprachen mit der Vergangenheit sein oder auch Abschließen von Themen, wo man für uns keine Verantwortung übernommen hat. Das kann ja schon auf der Elternebene auch sein. Das ist im Prinzip eine wunderbare Legung, denn hier ist wirklich die Nachricht,
die lässt uns aussöhnen mit irgendetwas, die kommt wie ein Geschenk daher und die harmonisiert etwas, was sehr bewegt in uns ist. Und mit dem Stern in der näheren Zeit haben wir natürlich auch das Glück dabei. Es kann ja auch sein, wir sollen achtsam sein, dass uns diese Nachricht eine Person überbringt, die sehr viel Größe ausstrahlt oder irgendetwas ganz gut weiß. Das ist so, dass man das, was in der Vergangenheit war, ganz gut abhaken kann. Es können auch partnerschaftliche Dinge sein, ne? Dinge, in die man sehr viel investiert hat und für die man nicht den gleichen Respekt bekommen hat. Ich sehe uns, dass das Umfeld hier sehr viel fordern könnte oder dass wir sehr stark damit beschäftigt sind, uns vielleicht auch Respekt zu erarbeiten auf irgendeiner Ebene. Hier ist die männliche Energie im Haus des Außens. Möglicherweise ging es sehr viel auch um partnerschaftliche Dinge, wo man Verantwortung für den anderen übernommen hat oder ja, wo das, was man so investiert hat, auch nicht zurückgekommen ist. In unserem eigenen Haus liegt die Veränderung und der plötzliche Wandel, ne? Was man hier sehen kann, sind auf jeden Fall auch Familienthemen. Etwas klärt sich im Familiensystem. Gibt es vielleicht auch so Brüche oder Schnitte, die man mal gemacht hat? Oder es kann auch sein, dass man hier plötzlich eine Richtung wechselt und ja, die Dinge stellen sich unter einen guten Stern. Man ist sich gut freund, man ist loyal. Möglicherweise holt man auch Freunde mit an Bord, um Verantwortung zu teilen. Auch das könnte ich mir hier vorstellen. Kommt hier die Taube rausgeflogen. Es geht um die ewige Liebe, vielleicht auch tatsächlich um Themen in Partnerschaften. Möglicherweise ist es auch eine Aussöhnung mit der Vergangenheit, ne? Wir haben den Bären, den Herrn. Ich glaube aber, die wichtigste Botschaft aus dieser Karte ist, dass es so eine gute Zeit gibt, dass sich Bündnisse erneuern oder vertiefen. Möglicherweise kündigen sich auch neue Lebens- oder Liebespartner an. Man findet Frieden und Erfüllung, das haben wir hier in der Mitte. Möglicherweise sind hier sehr viele Seelenverwandte unterwegs oder auch Seelenpartner. Und da ist Liebe irgendwie auch in allen Facetten zu sehen. Also Respekt, Liebe, Freundschaft. Und es geht tatsächlich um das Friedensschließen mit den Verbindungen zu denen, die man um sich herum hat. Spannend. Guckt mal, hier ist die positive Nachricht, hier ist der wichtige Anruf, der einen erreichen könnte. Also seid achtsam bei dem, was ihr spricht, hört oder was euch gesagt wird. Hier könnte eine gute Lösung drinstecken. Und unterm Deck haben wir noch die finanzielle Erleichterung. Vielleicht ist es auch eine Erleichterung, die ein Konzept löst, bei dem man Verantwortung abgeben kann, auch für die, die um einen rum sind. Ihr Lieben, ich wünsche euch einen schönen Samstag. Ich drücke euch und bis morgen.